Was macht dich wahnsinnig? Ich habe das jetzt nicht verstanden. Silke, mich macht wahnsinnig, wenn jemand, also ja, wenn ich am Autofahren bin, jemand im Kreisel nicht aus dem Kreisel rausblinkt. Wenn ein Autofahrer oder eine Autofahrerin das Gefühl hat, ich muss meinen Finger nicht bewegen, zum Signalisieren, dass ich jetzt rausgehe. Ne, ich bin jetzt zu faul, den Finger zu bewegen. Chat. Das macht mich wahnsinnig. Nein, wahnsinnig nicht. Aber es macht mich ein bisschen hässig. Du blinkst rein. Ja gut, ich meine, solange du reinblinkst, gut, das hat mich auch schon verwirrt. Ich muss ganz ehrlich sagen, das kann einem verwirren. Aber wenn du wenigstens auf die richtige Seite blinkst, zum Signalisieren, ich fahre weiter im Kreisel, mein Gott, dann ist ja gut. Dann gibst du wie eigentlich meiner Meinung nach ein Signal zu viel. Aber wenn du gar kein Signal gibst und ich warte dann dort und denke, ja, du hast Vortritt und dann gehst du aber vor mir raus, dann denke ich, du Wichser, wieso hast du nicht geblinkt? Das hätte mir 1, 2 Sekunden von meinem Leben erspart. What? Macht das Sinn? Nein, ja, egal. Ihr wisst, was ich meine.